moin freunde gepflegte rockmusik aufgrund des typischen norddeutschen wetters mal wieder heute meine top 5 von sturm und wetter songs nummer 5 europe stormwind von wings of tomorrow nummer 4 lightning strikes aussie osborne von the ultimate sin nummer drei noch mal lightning strikes diesmal von talisman geiles album nebenbei nummer zwei steve vai auf slip of the tongue von white snake mit wings of the storm geile gitarre aber wird noch mal getoppt von noch etwas bessere gitarre gary moore auf after the wars running from the storm unbedingt mal anhören ich werde versuch zu verlinken in dem sinne rock on